nächste Update wird ein kleines Update. Das nächste größere Update wird ein kleines Update. Und erst 2027 kommt wieder ein großes Update. Wenn sie das bisherige Schema beibehalten. Und das ist sowieso schon sehr viel Zeit. Daran dürfte sich nichts ändern. Es kommt nach Kailun. Naja, also eigentlich haben sie was weggelassen. Also vor Kailun kommen eigentlich Knochenpfad und Caldera. Der Knochenpfad ist irgendwie zwar im Grasland mit inbegriffen, das ist da, wo die Hellhounds sind. Aber eigentlich auch nicht, weil erstens sieht es nicht wirklich aus wie der Knochenpfad. Das ist einfach nur auch düster und steinig. Ja, aber es sind erstens die falschen Monster. Es heißt nicht so. Und, ja. Keine Ahnung. Ist irgendwie ein bisschen weird. Also ich denke eigentlich Knochenpfad und Caldera müssten schon noch kommen. Können wir vorstellen, dass Caldera das kleine Update wird. Hauptsächlich, weil sie vielleicht Aminoscripta als Dungeon benutzen wollen, wie Kriton. Also dass sie Aminoscripta zu einem Open-World-Dungeon machen. Wie sie schon mit Herneos gemacht haben. Könnte ich mir vorstellen. Und dann Ancient-Waffen sowas wie Hernes-Waffen werden. Oder Vampire-Waffen, je nachdem. Und dann fehlt noch Bahara-Wüste und Ratesia sowie Dark Ratesia. Und theoretisch auch noch der gereworkte Mars Dungeon. Dann noch das schwebende Schloss. Und dann noch das dunkle Flares. Also fehlt schon noch einiges. Das können die locker noch auf 8 Jahre strecken. Was uns noch fehlt. Also mit dem bisherigen Tempo sind es bestimmt noch bis zu 8 Jahre. So. Bei den Premium-Gebieten ist halt die Frage, wie sie das machen. Aber eigentlich... Also ich weiß nicht, wie kompliziert sowas ist. Ich bin ja kein Software-Developer. Aber Ratesia war ja so, dass du diese schwebenden Inseln hattest, die alle voneinander getrennt waren. Und sie müssten halt einfach straight up, also du bist immer auf der Main-Insel gespawnt, wo auch der Boss war, in dem großen Schloss, oben auf dem Berg. Unten, wo bei dem Blinkwing Point, müssen sie einfach eine kleine Stadt hinmachen. Also was heißt Stadt? Sowas wie ein Astria wahrscheinlich würde es eher werden, so ein kleines Lager halt, mit so ein paar NPCs und so. Und da müssten sie einfach nur die Fläche zwischen den Inseln auffüllen, mit Monstern und ein bisschen schönem Design. Und dann wäre es schon was anderes als FlyFPC und zeitgleich wird es aber auch sau viel Arbeit ersparen. Und es wäre halt auch trotzdem eine neue Experience, weil es dann viel größer wäre, weil Ratesia ist schon relativ klein, weil du hast ja diese kleinen Inseln, die alle voneinander getrennt sind, aber vollgepackt sind mit Monstern. Das ist eigentlich richtig geil. Weil die Monster auch nirgendwo hin können. Sie sind dir schonungslos ausgeliefert, wenn du da rumauest. Eigentlich Ratesia schon ziemlich nice. Ratesia ist eigentlich so das perfekte Levelgebiet, wie man sich's vorstellen würde. Mehr oder weniger. Nicht jede Insel. Gibt bessere und schlechtere Inseln. Aber auf jeden Fall ziemlich nice. Und wie gesagt, wenn sie einfach nur die Fläche, also statt dass sie einzelne Inseln machen, müssten sie einfach nur die Fläche dazwischen mit Land auffüllen. Und da halt dann Giants Violets hinpacken, plus noch mehr Monster und ein bisschen, ja, bisschen halt Landscaping, bisschen Designen, schön. Und dann hättest du eigentlich ein richtig geiles Gebiet, das wie gesagt nicht 1:1 Copy-Paste ist, sondern schon überarbeitet. Aber vom Grundprinzip her ist Ratesia ein geiles Gebiet, also da musst du nichts ändern. Also ich fand selbst im Grasland haben sie eigentlich fast ein bisschen zu viel geändert, weil ich meine, das Grasland in FlyFPC war halt langweilig designt, das stimmt schon. Also das hätte man aufregender oder fülliger gestalten können, dass einfach mehr da ist, das haben sie ja gemacht, das passt ja auch. Aber letztendlich, wenn dann sowas der Grund ist, dass ein Update halt ultra lange dauert, also Jahre, ne, dann denke ich mir jetzt so,
für wen machen sie das? Das machen sie dann, glaube ich, eher für sich tatsächlich, weil wir Flive-Spieler, no front, außerdem fronte ich mich damit selber, aber wir Flive-Spieler haben ziemlich geringe Ansprüche. Und ich meine, ich habe lieber ein Content-Update ein halbes Jahr früher, also ich persönlich, aber ich denke, die meisten würden dazu stimmen. Also ich habe lieber ein Content-Update ein halbes Jahr früher und verzichte lieber auf so ein paar Effekte oder Designs auf der Karte, wie, keine Ahnung, irgendein random Gebirge, wo eh keine Monster sind oder so, dass sie dann einfach hochgezogen haben. Oder 5000 einzelne Nadelbäume. Klar sieht's schöner aus, aber keiner spielt Flive, weil es schön aussieht. Also Flive ist ja wirklich klassisch, Nutzen geht vor Schönheit oder whatever. Und, ja, also genau das sollten sie priorisieren bei kommenden Updates. Und, das ist eigentlich nicht schwierig. Das Auge ist mit. Ja, aber Ratesia zum Beispiel ist gar nicht so beschissen designt, finde ich. Wie gesagt. Also da müsstest du echt nicht, also in meinem Grasland, das haben sie komplett verändert. Sie haben alles geändert im Grasland. Also, naja, doch, eigentlich wirklich alles. Ja, und das müsstest du bei der Ratesia eigentlich nicht machen. Das ist ja das, worauf ich hinaus will. Also bei Ratesia, du musst es größer machen, mehr Land hinzufügen, ja, die Inseln vielleicht miteinander verbinden, weil wenn das einzelne Inseln sind, ist schon ein bisschen nervig, dass du dann immer von einer Insel zur nächsten fliegen musst. Das ist, würde ich sagen, die größte Downside von Ratesia. Also es ist ein Vorteil, aber es ist auch ein Nachteil, je nachdem. Bei Flive Universe wäre es definitiv eher ein Nachteil, würde ich sagen. Aber das meine ich halt, also du Grundstruktur lassen, die Assets vielleicht hier und da ein bisschen updaten auf eine aktuellere Version, die vielleicht weniger verpixelt ist, wobei Ratesia ist eigentlich von den Flive-Assets her wahrscheinlich eines der cleansten sogar noch. Aber ja, so ein bisschen updaten, hier und da vielleicht eine Pflanze entfernen oder hinzufügen, je nachdem. Und das ist es dann aber. Also du musst da wirklich nicht viel machen. Und das ist ja das Schlechte, sag ich mal, wenn du zu viel machst, was gar nicht notwendig ist. Dann verzögert sich alles. Und am Ende fragt man sich dann, warum. Hat man sich die ganze Mühe gemacht für gefühlt nichts und wieder nichts, ne? Deswegen, ja. Mal gucken, wie es wird, aber ich denke, das Kailun-Update zeigt halt, wie man es auch verkomplizieren kann. Und eigentlich Coral Island war auch schon so. Coral Island, wie viel, ich will nicht wissen, ich meine, wahrscheinlich kostet es sich so viel Zeit, aber dann wiederum wahrscheinlich schon. Ich meine, die Fläche ist schon riesig. Ich will nicht wissen, wie viel Zeit sie damit verbracht haben, allein schon außenrum bei Coral Island die riesigen Gebirge außenrum und so zu designen. Oder ich meine, gut, es wird nicht wirklich designt, aber zu platzieren, zu gestalten und so weiter. Ich will nicht wissen, wie viel Zeit für sowas drauf geht. Und letzten Endes, das ist ja alles totes Gebiet, da sind keine Monster. Das heißt, du gehst da niemals hin. Und bei Kailun genau das Gleiche. Die ganzen Gebirge, überall, wo diese fetten Berge sind. Man muss nur mal auf Kailun gehen und dann M drücken. Alles voller Berge. Und diese ganzen Berge, das ist ja einfach totes Area. Da geht niemals jemand hin. In Coral Island kannst du in den Bergen nicht mal vom Board absteigen. Du kannst literally nur drüber fliegen. Du kannst da nicht mal landen. Es ist also komplett wasted, damit sich aufzuhalten. Und ich könnte mir vorstellen, dass da ein Entwickler bis zu 2 Wochen dran sitzt. Oder länger vielleicht sogar. Für totes Area, das niemand jemals betritt. Im wahrsten Sinne des Wortes. Und das ist halt das, worauf ich hinaus will. Also ich meine, manchmal sollte man vielleicht doch einfach die leichtere, vielleicht hässlichere Lösung wählen. Die praktischere. Weil man sich damit dann doch sehr viel Zeit und Geld spart. Und letztendlich ist es den Leuten dann wahrscheinlich auch ziemlich egal. Also, ich kann es nur für mich sprechen, aber ich denke mal, schnellere Updates ist grundsätzlich etwas, wo jeder auf jeden Fall sagen würde, nimmt man mit. Und wenn es dann wirklich ultra hässlich wäre, oder wenn es dann wirklich die Leute sagen würden, wenn es total schlecht, also es wird eh nicht passieren, aber mal angenommen es wäre so, dann könnte man es ja im Nachhinein immer noch mal ein bisschen anpassen. Ist ja nichts in Stein gemeißelt.
Also, nur weil du jetzt sagst, du verbringst jetzt nicht 5 Wochen damit, den Umriss der Karte zu gestalten. Also diese Steine außen quasi. Wird sich keiner drüber beschweren. Und wenn doch, na dann machst du es halt noch im Nachhinein. Wäre auch nicht so schlimm. Aber andererseits ist das wahrscheinlich echt wasted time einfach. Aber das ist halt das Problem, dass wir gar nicht genau wissen, was die eigentlich machen. Oder was dauert denn so lange bei so einem Update? Was ist das, was am meisten Zeit frisst? Ich weiß es nicht, aber ich könnte mir vorstellen, für solche Sachen geht schon auch gut Zeit drauf. Etwas, was keiner so wirklich auf dem Schirm hat, weil du würdest ja jetzt nicht denken bei einem Flive-Update, das, was die meiste Zeit kostet, ist die Gestaltung der Berge. Ja, aber irgendeiner muss es ja irgendwann mal machen. Trotzdem. Map-Design und so, Grafikdesign, whatever. Und ich würde sagen, sowas ist halt ziemlich das Unwichtigste wahrscheinlich. Aber es wird ja trotzdem eine gewisse Zeit in Anspruch nehmen. Und im Endeffekt ist ja jeder Step, den du ein bisschen cutten kannst, wahrscheinlich etwas, wo du das Update halt zum Beispiel früher releasen könntest. Und je früher du das nächste Update release, desto früher fließt dir auch wieder mehr Geld. Also, keine Ahnung. Den Code schreiben kostet am meisten Zeit. Ja, aber wenn einer weiter hilft und statt 2 Wochen mit Grafikdesign zu verschwenden, hilft er stattdessen beim Coden mit. Oder macht irgendwas anderes. Früher, schneller. Kann doch nur von Vorteil sein. Ich glaube eh nicht, dass die einen Typen haben, der nur Grafikdesign oder Land, was auch immer macht. Kann ich mir eh nicht vorstellen. Die machen ja wahrscheinlich alle irgendwie alles, so ein bisschen. Von dem her kann das ja nur von Vorteil sein, wie gesagt.